wenn wir über das Thema sprechen, Migration, dann könnte man das auch sagen, das ist ganz, ganz normal. Immer. Das war auch früher so. Immer Menschen, nicht nur Menschen, aber das war auch für Vögel und Tiere ganz normal. So normal, wie wir also essen, schlafen, also im Alltag verhalten. Das ist nicht eine Gendersache. Das ist Teil des Alltags. Und Migration bedeutet vielleicht Heimat verlassen, eigenes Land verlassen. Aber dann können wir diskutieren, warum die Menschen gerne das Land verlassen und irgendwo anders niederlassen. Ja, bitte, wer würde damit beginnen? Konnte ich? Ja, gerne, bitte. Ja, hallo, guten Tag, ich heiße Jitender und heutiges Thema ist ein sehr wichtiges Thema und es ist sehr berühmte Migration. Und wenn wir diskutieren oder sprechen über Migration, wir sollten kennen, was ist Migration und warum machen Migration. Und es ist nicht normale von Melisse, sie fahren oder sie gehen für Migration. Migration gemeint männliche Bewegung von einem Ort zu anderen Ort mit ständig oder temporär. Das heißt Migration. Warum sie haben Migration? Es ist viele Probleme, zum Beispiel Umweltkatastrophe und Kriege und Umweltprobleme. Für das sie männliche Migration machen. Migration hat 4 Kategorien. Ein ist Invasion, 2 ist Conquest, 3 ist Colonization und 4 ist Immigration und 5 ist Asylum Seeker. In diesem Kategorie Asylum ist sehr berühmt. Zum Beispiel, ich komme aus Indien und ich fahre in Kanada oder USA. Richtig. In diesem Situation, die anderen Länder geben mir Asylum. Nach dem Asylum, ich arbeite, ich wohne und ich konnte kaufen. Es ist Asylum Seeker. Am Ende von 2018 Jahre, sie waren 67,2 Millionen verreist von Umwelt und 25,9 Millionen Heimat vertrieben von Land und 41,3 Millionen im Land. Wenn wir über sprechen oder diskutieren, wir möchten kennen, die größte Migration war von Europa zu Nordamerika. Das erste Bewegung war in 1840 von Irland zu Deutschland. Ja, das ist Migration. Und wenn wir sprechen über Migration in Indien, wir haben auch Migration, aber nicht sehr große, gleiche UAE-Country oder Middle East oder zum Beispiel Bangladesch, Pakistan, Afghanistan, Syrien. Richtig. Und wir haben eine sehr große Migration hatten in Indien. Es war in Jammu und Kashmir. Wir haben schon gehört Kashmiri Pandit. Right? So sie fahren oder sie gehen von ein Ort zu anderen Ort. Right? So sie waren auch eine Migration in Jammu und Kashmir. Und heutzutage, wenn wir über Kashmiri Pandit suchen, wir haben nicht viele gute Informationen bekommen. Aber unsere Regierung nicht
wir können geschrieben oder uh, oh, was bedeutet provide in Bieten. Deutsch. Bieten, okay. Also, Bieten bieten. über Kashmiri Pandit. Aber es ist sehr diplomatic Thema. Ja, gibt es ja. So, so das heißt, das ist Migration und das ist alles von meiner Seite. Sehr gut. Also das ist ja wunderbar. Vielen lieben Dank, dass Sie das erklärt haben. Also Migration kann innerhalb eines Landes sein oder außerhalb. Ja, sehr gut. Ja, so bekommen wir auch Ideen. Eine gute Information auch bekommen. Yes, wir haben Migration auch von dort. Zum Beispiel, ich komme auch dort zum Beispiel Digi Malpura und dort ich habe keine gute Job, ich habe nicht MNC, ich habe nicht andere Dinge als Start. In diesem Situation viele männliche fahren zu Start. So es ist auch ein Teil von Migration, aber es ist nicht sehr großer, nicht zum Beispiel Middle East oder Kriege. Genau, also das ist ja auch sehr, sehr interessant zu wissen, dass wir alle haben vielleicht solchen Hintergrund. Wir kommen aus nicht dem Ort, wo wir heute wohnen. Wir kommen aus einem anderen Ort. Wenn wir nicht, dann vielleicht unser Vater kommt oder unser Großvater kommt. Wir alle haben solche Geschichten. Und wir hören das auch im Alltag. Wenn jemand sagt, woher kommst du? Ich sage, ich komme aus Jaipur. Dann fragt man noch einmal, aber woher kommt dein Vater eigentlich ursprünglich? Dann sage ich, ja, wir kommen aus Nawalgarh, aus Jhunjhunu. Und dann, wenn ich einmal mein Großvater das gefragt hat, dann sagte er auch, also noch einen anderen Ort, ja. Also das war wirklich, das ist sehr interessant zu wissen. Wir kommen aus irgendeinem Ort, aber nicht, wo wir jetzt wohnen. Ja, Freunde, also gute Statistik haben wir auch hier bekommen und man hat das auch mit Jammu Kashmir und dann Irland und dann genau, Europa. Kashmiri Pandits ist sehr berühmt für Migration. Sie haben viele Probleme in diesem Zeit und heutzutage sie haben auch viele Probleme in Jammu und Kashmir. Ja, Probleme gibt es da, natürlich. Ja. Okay, noch jemand würde damit ja weiter was sagen bitte? Migration. Das ist ein sehr wichtiges Thema. Auch für diejenigen, die B1 oder B2 Prüfungen schreiben werden. Also Goethe-Prüfungen meine ich. Also dieses Thema ist immer sehr bekannt. Und für Deutschland eigentlich besonders. Deutschland hat solche Geschichte. Ja, bitte. Kanishk. Ja, so, ja. Guten Morgen an alle. Was bedeutet eigentlich Migration? Wenn jemanden, nicht nur die Menschen, sondern auch die Tiere, wenn sie verlassen ihre eigene Umgebung für eine bessere Umgebung oder für ein besseres Leben, das bedeutet Migration. Wenn jemanden verlassen oder übertragen ein aktuelles Platz für ein besseres Platz. Das ist ganz wichtig. Wenn zum Beispiel wenn ich mich nach Deutschland umziehen möchte, ja, das bedeutet Migration. Weil in Deutschland es gibt viele Gelegenheiten, das ich immer wollte. Und also für eine bessere Ausbildung zu erhalten und eine bessere Job bei einem besseren Beruf zu arbeiten. So deswegen das bedeutet Migration. Ja. Sehr gut. Also das ist auch interessant zu wissen, dass eine Frage, warum verlassen die Menschen ihr eigenes Land? Das ist sehr, sehr wichtig.
Normalerweise würde man das Fleisch nicht verlassen, aber immer für etwas Besseres. Das ist ja erstens. Und dann hast du das auch gesagt, dass wohin dann? Man versucht dann immer etwas Besseres. Wenn man in Indien ist, dann denkt man ja vielleicht USA oder Deutschland oder Irak, sowas. Aber wenn man vielleicht schon in Deutschland ist, die Deutsche, sie verlassen auch das gerne. Sie denken auch, dass etwas Besseres liegt irgendwo anders. Und dann, sie verlassen auch in der Hoffnung oder in der Suche nach dem Glück. Sie fliegen dann in die Schweiz oder in die USA, Österreich, Großbritannien. Also sie haben auch ihre eigenen Ziele. Das ist ja immer so. Also alle denken, dass jetzige Zeit, jetzige Lage, Situation ist vielleicht nicht gut genug. Wir alle also schaffen unsere neuen Standards. Und so wird das im Leben immer interessanter. Ja, Herr Shabu, würden Sie bitte auch irgendwann Indien verlassen? Oder das kann nicht in Frage kommen? Vielleicht. Ja, oder haben Sie schon sowas im Kopf? Das kann nie auf meinem Gehirn, diese Gedanken kann nie auf mein Gehirn verlassen werden. Okay, Sie würden das nicht. Sie wollen Indien nie verlassen im Leben. Nein, Sie haben das ganz falsch verstanden. Oh, es tut mir leid. Was meinten Sie denn? Sie kennen mich so gut und obwohl sagen Sie das nein. Also, In Indien haben wir unsere eigene Kultur schon verlassen. Was ist in Indien zu tun? Wir sind ein Dienst von Großbritannien. Bis jetzt sprechen wir Englisch als ein offizieller Amt. Und was ist in Indien als Indien? Wir haben alle unsere Kultur schon verlassen. Ja, aber die Frage und das Thema ist anders. In 21. Jahrhundert, welche Länder wird ein wichtigen Migrationsgrund sein? Dann meine ich, dass es kann man nicht hier richtig erklären, weil Canada? es ist ein bisschen nein, lass mich erledigen. Du hast deine dran genutzt. Es ist, man kann nicht das sicher sagen, weil jedes Land hat eigene Qualität und eine Person hat eigene Vorsehung oder was vorsieht. Und für eine Person ist, wie Chicken gesagt hat, Kanada wichtig, die anderen sagen nein, USA ist erste, einige sagen nein, Europa ist die beste. Das kann nie gesagt werden, dass ja ein Land ist auf ersten Platz. Es gibt auch einige Listen, davon können wir wissen, welches Land hat welche Eigenschaften und wo kann man vorsehen. Aber ich bin der Auffassung, dass es gibt Eigenschaften, die man vorzieht. Zum Beispiel eine Person, die nicht reich ist, kann eine entwickeltes Land suchen und dadurch arbeiten, dass in diesem Land in der Zukunft wohnen können. Aber einige Menschen, die in USA oder Deutschland geboren sind und sie haben viel Geld, suchen ruhig und dadurch kommen sie in Indien Ruhigkeit zu finden. Zum Beispiel, ich gebe das Beispiel von Steve Jobs. Er hat nach Indien gekommen, weil er sucht Ruhigkeit und sich zu finden. Er wollte sich finden. Und dadurch kam er zum Indien und er hat Yoga gemacht und es gibt auch einige Institutionen, zum Beispiel in Mayapur, wo viele Personen von Russland und Deutschland kommen, Ruhigkeit zu finden und Yoga und
Heiligengründen kommen sie hier und wir gehen nach Deutschland oder westliche Länder Geld nach Geld. Und man kann nie sagen, dass Migration wird nur einmal im Leben passieren. Zum Beispiel mein Onkel hat einmal nach Indonesien gefahren und nach 20 Jahren, wenn er zu viel Geld gesammelt hat, kam er zurück zu Indien. Zurück. Ja, ich bin der Meinung, dass körperlich können wir eigene Land oder Kultur verlassen, aber Land oder Kultur bleibt immer zum Herzen und das kann man nie rausgeben. Und es ist ganz hart, die Land und Kultur von Herzen rauszuwerfen. Aha. Das ist alles von meiner. Interessant. Also das ist eigentlich, wir sind selbst die Kultur. Aber wie können wir uns verlassen? Ja, das, also wenn jemand sagt, dass ich bin Rajasthani oder ich komme aus Kerala, das bedeutet nicht nur der Körper. Also dieser Mensch wurde von diesen 100 Sachen eigentlich gebaut. Wenn ein Mann verlässt, dann gibt es noch 99 da. Und wenn man das alles verlässt, kann man nicht oder ist man schon tot. Nur dann kann man das. Und da haben Sie auch ja wichtige Punkte hier reingebracht. Also manche verlassen das für kurze Zeit, manche wollen aber immer und ewig. Ich habe auch in den letzten 10 Jahren das gesehen. Viele von meinen Studenten, also sie bei mir Deutsch gelernt haben, haben sie dann auch das Land verlassen. Für Studium oder dann für Job. Aber ich habe das bemerkt. Ich habe mir das wirklich bemerkt, dass niemand von ihnen ist zurückgekommen. Das bedeutet nicht, dass sie gestorben sind. Es tut mir leid. Das bedeutet, sie haben vielleicht da Himmel bekommen. Sie sind da schon im Himmel. Oder mindestens sie denken das. Sie wollen nicht zurückkommen. Mein Gott. Ihnen geht es dort vielleicht viel besser. Und irgendwann, wenn ich sie einfach gefragt habe, würden sie zurück nach Indien? Und dann sagen sie, ja, vielleicht irgendwann. Also nicht jetzt. Momentan haben wir solche Pläne nicht mehr. Also nach 2 Jahren, nein, nächste 5 Jahre kommen wir mindestens nicht. Also warum denn? Ja, wir wollen Geld hier ein bisschen sparen und dann denke ich mal, dass wenn ich genug Geld habe, dann komme ich vielleicht nach Indien. Das muss ich aber dann später entscheiden. Also was ist eigentlich da so besonders, dass man das neue Heimat nicht verlassen werden? Soll ich einen Fall hier geben, wo mit mir passiert ist, wenn ich in Deutschland war? Ja, bitte gerne. Am Tag, wenn ich nach Indien fliegen wollte, dann kam ich in einem Taxi und die Fahrer hat mich gefragt, woher verdient man mehr, in Indien oder Deutschland? Viele vielleicht würden hier eine Antwort sagen, dass ja, natürlich verdient man mehr in Deutschland. Aber meine Antwort war nein, man verdient mehr in Indien. Und dann gebe ich die Gründe dafür. Bitte. Weil vielleicht kennen wir diese Gründe Purchasing Power Parity. In Indien können wir Dienst anfordern. In Deutschland ist das nicht möglich. Das kostet mehr als 4.000 Euro pro Monat. Und ja, in Indien ist es ganz einfach, einen Dienst zu haben, alle ihre Aufgaben zu erledigen. Aber in Deutschland kann man das nicht machen. Deswegen kauft man diese Waschmaschine, ihre Geschirre zu waschen und hat man auch diese Staubsaugermaschine, die Staub zu sammeln und so weiter. Diese Maschinen sind in diese Länder eingebaut, weil es war sehr teuer, einen Dienst zu haben.
in Indien haben wir eine Lebensqualität, die nicht so höher gezeigt werden, aber trotz realisieren wir das nicht, dass wir sparen mehr Geld, obwohl wir diese Dienstleistungen haben oder Dienst haben. Und in Deutschland ist das nicht möglich oder in westlichen Ländern ist das nicht möglich, was in asiatischen Ländern möglich ist. Aha. Und ich würde dann auch sagen, dass hier, wenn man in Indien ist, also zum Beispiel ich bin in Jaipur oder in Sikar, dann ich verdiene eigentlich nicht nur das Geld, ich verdiene dann diese Beziehungen, Kontakte, Verwandte, Bekannte, Freunde. Also verdienen bedeutet, wenn ich so viele Kontakt habe und dann wir kennen einander so gut aus und dann sind diese alle Menschen auch potenzielle, also Kunden, egal was ich mache, vielleicht, also das, sie sind potenzielle Kunden auch und sie sind dann also von Herzen miteinander verbunden. Auch wenn sie nicht Kunden sind, dann können sie gegenseitig so gut helfen. Das kann man vielleicht im Ausland nicht erwarten. Meiner Meinung nach. Ja, was sagen die Freunde? Welche Erfahrungen haben Sie? Bitte. Ich habe eine Frage, konnte ich? Ja, gerne. Könnte ich. Ja, gerne bitte. Ja, zum Beispiel, ich frage nach Deutschland für Arbeit und ich konnte zurück zu Indien kommen. Also es ist Migration oder nicht? Du kommst aus Indien und du arbeitest also in Deutschland für einige Jahre. Ja, einige Jahre oder 2 Jahre, aber ich konnte zurück zu Indien kommen. Also es ist Migration oder nicht? Also Sie, ja bitte, jemand antwortet schon. Nach meiner Meinung, das ist Gastarbeiter. Also Gastarbeiter kann man sagen. Ja, das wäre besser. Ja, wenn man für einige Jahre irgendwohin geht und da arbeitet und dann zurückkommt, dann wäre das besseres Wort. Gastarbeiter. Sie sind da Gastarbeiter. Aber natürlich, wenn man das Land verlässt, dann ist man, also es gibt eigentlich 2 Wörter. Einwandern und Auswandern. Ja, wenn man das Land verlässt, dann verlässt man, also egal wie lange bleibt man dann draußen. Also dann ist das Auswanderung. Und wenn man zurückkommt, dann ist das Einwanderung. Die beide zusammen heißen Migration. Okay? Man geht oder man zurückkommt. Die beide, also Situationen, Lage, sie heißen zusammen Migration. Egal wie lange sie da bleiben. Ja. Okay, wer ist jetzt dran? Drew, würdest du auch darüber sprechen? Oder noch jemand? Tripti ist da zuerst. Okay, Tripti. Dann Drew. Zuerst Tripti hat gesagt. Okay. Ja. Migration bedeutet Bewegung an einem anderen Ort. Wenn wir unsere eigenes Platz verlassen, nennt man das Migration. Das macht das Leben manchmal gut und manchmal kompliziert. Es gibt verschiedene Gründe, einen Ort zu wechseln. Zum Beispiel, wenn wir eine gute neue Job bekommen, manchmal bewegen sie sich einfach näher an Freundinnen oder der Familie zu sein und manchmal Umweltveränderungen und Kriege und manchmal für Studium. In Indien gibt es viele Migranten, die aus verschiedenen Ländern kamen. Zum Beispiel, sie kamen von Bangladesch, von Pakistan und es gibt einige Nachteile von dieses Thema, zum Beispiel Zunahme der Bevölkerung und Arbeitslosigkeit, Kulturverschiedenheit und manchmal zunehmende
Prime. Aber ja, es gibt einige Vorteile auch, zum Beispiel bessere Zukunft und Verbesserung der Lebensqualität und lernen sie neue Kultur und neue Menschen kennen. Ja, das ist alles. Klar, richtig. Also wir versuchen immer vorwärts gehen. Aber manchmal wird das noch komplexer, haben Sie gesagt. Das ist ja richtig. Also Chobiji, Chabiji und Dubiji, diese Geschichte haben wir auch ja gehört. Richtig, Sie haben recht. Und man sagt ja auch oft, früher ging es mir besser. Man denkt das und man sagt auch schon manchmal, oh mein Gott, früher war das besser. In Nawalgarh war das besser. In Jaipur ist das noch besser, aber hier, in meinem Fall. Aber ja, da haben Sie recht. Neue Start, neue Problem. Genau. Wenn man Ort also verlässt, dann muss man alles von Anfang an ja besorgen. Alles muss man ja von Null schaffen. Natürlich, neue Orte, neue Probleme, hast du gesagt. Das ist ja auch richtig. Und deshalb, genau, manche Leute deshalb sagen vielleicht auch, dass Migration macht uns aktiver, weil wir da unsere Leistung zeigen müssen. Ja. Okay, noch jemand bitte? Wer ist dran? Drew, bitte schon. Ja, hallo zusammen. Migration im 21. Jahrhundert, das finde ich aktuell ein generelles Thema zu sprechen, weil nicht nur in Indien, sondern auch alle Länder haben sich miteinander verbunden. Und in Globalisierung, wir können einfach ein Land zu anderen Land fliegen. Nicht einfach, wir müssen auch Mühe geben und es gibt auch viele Dokumente schafft und erledigen, bevor wir nach Ausland fliegen wollen. So komme ich wieder zu sagen. Es gibt auch viele Gründe, warum die Leute nach Ausland fliegen und wieder nicht zurückkehren. Eigentlich wir sind Mensch und der Mensch immer suchen nach dem Glück. Und im Suchen nach dem Glück oder im Dilemma, wir denken, dass unsere Heimat ist nicht besser als Ausland und gutes Leben zu führen. Und in Hoffnung, der neues Glück zu finden, wir fliegen nach Ausland. Und das kann sein, die zurückkehren oder sie bleiben da. Es gibt eigentlich viele Länder, die viel Land ist, zum Beispiel Deutschland, Französisch, Schweiz, insgesamt Europa, die USA, Neuseeland und so weiter. Manche Leute fliegen nach Ausland für Studium und sie studieren da und sie bekommen auch eigentlich eine Stelle und sie wollen wieder nicht nach ihren Heimatland zurückkehren. Ja, ich habe eigentlich keine Erfahrungen, aber will ich auch nach Deutschland fliegen. Es gibt eigentlich Nachteile und Vorteile. Und diesem Thema will ich zuerst Vorteile sprechen. Ja, natürlich, sie bekommen eigentlich ein besseres Leben und Lebensgefühle, wenn sie nach Ausland arbeiten. Sie können mehr Geld verdienen und sparen auch. Sie können andere Kulturen kennenlernen und nach meiner Meinung, das wäre besser, wenn wir viele Kulturen kennen. Ja, sie können verschiedene Leute treffen. Wenn wir andere Leute treffen, dann bekommen wir viele Ideen, was wir Welt sich verändern. Es gibt auch eigentlich Nachteile. Sie haben keine Sicherheit, wenn sie im Ausland leben. Sie können nicht einfach in der Nacht draußen gehen und genießen. Das ist nicht einfach, wenn wir im Ausland wohnen. Es gibt eigentlich viele Dokumente schreiben, Ausrichtungen und so weiter. Ja, wir können nicht viele Sprachen lernen. Es gibt eigentlich viele Länder, die eigene Sprache haben. Zum Beispiel Deutschland haben deutsche Sprache, Französisch, Spanisch. Und insgesamt es gibt eigentlich 28 Länder in Europa und die haben verschiedene Sprachen. So, das ist nicht einfach für einen Menschen, alle Sprachen zu lernen. Ja, das ist schon natürlich meine. Sehr gut, ja richtig. Du sagst, dass wir verlassen das Land. In der Hoffnung eigentlich, wir wissen auch nicht. Woher wissen wir das? Also, wie entscheiden wir?
Es gibt vielleicht auch bestimmte Gründe. Ich fliege vielleicht nach Deutschland, weil meine Freunde schon da sind oder Verwandte oder Bekannte und sie würden mir helfen. Ich gehe in dieser Hoffnung. Ja, ich weiß nicht genau, wie es da passiert, aber wir denken, vielleicht geht. Also bei uns in Shekhawati, Junjunu, Sikar, Churu, viele fliegen einfach nach Nahosten, arabische Länder. Und sie sagen, dass da gibt es viel besser. Ich verstehe nicht, wie könnte da besser sein? Das konnte ich bis heute nicht verstehen. Aber vielleicht, sie sind nicht gut gebildet und deshalb denken sie, da bekommt man besseres Gehalt oder muss man nicht viel tun oder irgendwelche Gründe haben sie vielleicht auch. Aber es ist nur ein Schatta. Sie können das im Voraus nicht sagen, das wird so gut sein. Geld verdienen sie vielleicht besser. Das könnte garantiert sein, deshalb verlassen sie das Land. Aber wenn sie da zum Beispiel einen kritischen Nachbarn haben, dann könnte das Leben schon Hölle sein. Also dieser Nachbar kann das Leben ja auch verschlechtern. Es gibt dann alles, überall, vieles. Das kann unser Leben vielleicht ein bisschen ändern oder manchmal total verändern. Wir denken aber, wir halten das für positiv und versuchen und machen unsere Beste. Das ist aber ja auch richtig. Okay. Man sollte ja immer positiv denken, natürlich. So geht es auch. Subham, hast du auch solche Pläne? Würdest du irgendwann im Ausland arbeiten, wohnen, niederlassen? Oder das kommt nicht in Frage. Was denkst du denn? Hast du bestimmte Pläne oder noch nicht daran gedacht? Wir hören dich nicht zu. Entschuldigung, wir hören nicht richtig. Es gibt Geräusche im Hintergrund. Ja, können Sie mich jetzt? Ja, viel besser, bitte, ja. Wohin würdest du fliegen? Wohin? Nicht. Ich möchte nirgendwo gehen. Aha. Ich möchte nur mein Selbstleben genießen und innere Tournee machen. Das ist mir sehr wichtig. Das macht mir Spaß. Kein Ort, kein anderer Luxus oder bekannte Worte macht mir keinen Spaß. Das ist mir egal. Aber Okay, das ist andere Sache. Okay. Ich möchte kommen zurück zu dem heutigen Thema. Gastarbeiter, ne? ja, Gastarbeiter oder im Ausland arbeiten oder Migration. Migration, ja. One mention Migration machen. Ich denke, dass wenn in meinem zum Beispiel ich möchte nach Deutschland fliegen und dort arbeiten will, dann warum möchte ich dort arbeiten? Weil in meinem Heimatland gibt es keine Möglichkeit oder ich möchte irgendeine Abwechslung von chaotischen Leben machen und in meinem Heimatland gibt es keine viele Job, Arbeitsstelle oder ich mangele Geld. Dann ich denke, dass ich möchte mein Heimatland verlassen und irgendwo in anderem Ort fliegen. Das vielleicht Migration sein. Aber Migration ist ein guter Ding, aber nach dem Migration, was passiert, wenn wir in anderen Ort sind, dann fühlen wir sich sehr allein und Verfremdung ist da und wenn wir denken, dass unser erstes Ziel ist, dass einen großen Teil des Einkommens
nach Hause schicken oder in meinem Heimatland schicken. Ich will viele verdienen und dann nach ein paar Jahren ich werde zurück in meinem Heimatland kehren und ein besseres Leben einzuführen. Das wir meinten, bevor mein Heimatland zu verlassen. Aber das passiert nicht. Manchmal was passiert, wir ahnen, dass unser vorläufiger Aufenthalt nur für kleine Zeitaufenthalt, aber wir dann genießen die Zeit dort und dann unser vorläufiger Aufenthalt wird unsere unendliche Aufenthalt bekommen. Und dann wollten wir nicht zurück in unserem Heimatland kehren. Das ist wieder keine gute Idee. Aber wenn wir in Deutschland oder irgendein Ort sind, dann gibt es so viele Probleme. Erste Problem ist die Sprachprobleme. Dann zweite Problem ist die Arbeit. Wir bekommen nicht diese Stelle als die Deutschen machen. Wir bekommen etwas anderes immer. Was wir gedacht haben, das im praktischen Leben oder in der praktischen Stelle bekommen wir gar nicht. Die Stelle ist ungewohnte Arbeit, möchte ich sagen. Und dann wir haben auch immer das Problem, dass wir fühlen uns Heimweh. Und wir wollen immer nach unserer Heimat zurückkehren. Und die Sprachproblem, die Kulturproblem, es gibt so viele Probleme und die anderen Leute akzeptieren uns gar nicht als die Bürger von ihrem Land. Sie sehen uns als wie ein Gastarbeiter oder ein Putzmann oder ein Arbeiter oder Angestellte sind. Sie akzeptieren nicht, dass sie sind auch Menschen. Sie sieht nur anderen aus, aber sie denken, dass sie haben hier kommen, um nur zu Geld zu verdienen. Das ist ihre Meinung und das geht nicht. Wir alle sind Menschen. Und es gibt so viele Probleme. Vielleicht haben Sie auch recht. Also wenn Sie so sagen, viele gehen nur für das Geld verdienen. Und Geld verdienen ist nicht alles im Leben. Ne? ja, aber viele gehen dafür nur. Also vielleicht, meiner Meinung nach, ich habe auch mit vielen gesprochen und dann sagten sie, ja, wir gehen da nur also fürs Geld verdienen. Und manche sagen, dass mein Leben ist hier ja schon Chaos. Also meine Familienmitglieder kommen auch mit mir nicht klar. Und diese Menschen, also die Menschen aus meinem Heimatland, sie verstehen mich nicht. Ich will mein Leben erneut beginnen. Von Anfang an. Dann verdiene ich ja guten Ruf vielleicht. Oder diese Menschen kennen mich ja schon, dass ich kein guter Mensch bin. Und dann würde ich da neu beginnen. Dann ist vielleicht meine Chance im Ausland, oder? Ja, alles was machen wir, ist alles ist für das Brot oder alles ist das für Geld. Aber ja, natürlich ist das ohne Geld das Leben mehr schwierig sein wäre, aber Migration kein Wahl dafür sein. Ich denke. Okay, klar. So viele Probleme wir begegnen dann. Genau. Die sind sehr schwierig. Und wir haben so viele Literatur auch, Migration-Literatur haben wir schon gelernt eigentlich. Deutschland, nach der 50er Jahre die Deutschlandswirtschaft entwickelte und dann die anderen Länder wie zum Beispiel Türkei und Italien und Spanien auch denken, dass Europa, EU ist ein großes Land und dort wollen wir unser Leben genießen. Und deshalb sie nach Deutschland gekommen sind und da leben. Aber sie waren nicht eigentlich zufrieden mit ihrem Leben. Sie haben so viele Probleme auch begegnet und es gibt auch sehr bekannte Literatur dafür auch.
die Migranten Migration, das heißt vielleicht. Sie haben recht, ja. Ja, Ja, ist, Verfremdung ist immer da, Verfremdung. Ich möchte das Wort wieder sagen, wiederholen. genau. Also, ja, da hast du ja auch recht, ja, Subham. Wenn du sagst, dass die Menschen, die Menschen, die gut sind, sie werden vielleicht überall gut angesehen. Egal in Indien, im Ausland, ja. Sie verdienen überall guten Ruf, verdienen, ja, Gehalt auch, Freunde auch. Sie verdienen alles, wenn sie gut sind. Und wenn sie schlecht sind, dann sie verschlechtern alles. Egal wo sie sind, da haben sie auch, ja. Schon, heute haben wir auch einige neue Freunde wieder. Also Surbhi, Agrawal, Ramprakash, Rashmi. Herzlich willkommen, Freunde. Also das ist ja ganz also unformeller Gruppe. Wir können hier einfach unsere Meinungen ja erzählen. Bitte schon, was denken Sie über Migration? Ist das gute Sache oder ganz natürlich oder nein, das sehen Sie vielleicht, ja, das halten Sie vielleicht für negativ oder positiv? Ja, Freunde, wir würden uns sehr freuen, wenn Sie auch etwas dazu sagen. Das ist aber auch kein Muss, nur wenn Sie wollen. Es gibt keine Platz wie Heimat. Ja, ja, also Heimat. Ich habe nicht richtig mitbekommen. Nochmals bitte. Es gibt keine Platz wie Heimat. Okay, also meinst du, Heimat ist der beste Ort? Ja, Heimatland oder ja. Würdest du, also du kannst jetzt schon gut Deutsch, würdest du nicht nach Deutschland fliegen, wenn du eine gute Chance bekommst? Ja, aber das ist keine Muss. Okay, nein, muss ist das nicht. Ich frage nur, würdest du das machen? Vielleicht für kurze Zeit? Vielleicht lang? Ja. Okay, für die kurze Zeit ist das schon okay, aber nicht für ewig und immer. Okay, Ja. alles klar. Ja. Okay, noch jemand? Migration. Wenn niemand will mehr sprechen, kann ich. Ja, gerne. Ich habe ein gutes Thema gehört, Heimat. Und ja, Genau. aber meine wichtige Frage ist, wie man Heimat beschreibt. Ist das ein Ort oder ist das eine Versammlung von Jugenden, Überlieferungen und so weiter? Oder nur ein Was Gefühl. ich meine? Ja, Heimat kann ein Gefühl sein. Was denken Sie? Ich bin der Auffassung, dass Heimat ist kein Ort. Heimat ist nur ein Gefühl. Wenn man die gleiches Essen hat oder etwas Gleiches kochen kann, ist das auch wie Heimat. Zum Beispiel, ob ich in Deutschland oder USA bin und wenn ich ein Samosa oder ein Kachori essen kann, gibt das mir auch ein Gefühl wie Heimat. Das ist okay. Aber hier muss es auch eine wichtige Statistik teilen. Bitte. Statistik teilen. Gestern haben wir eine Statistik von USCIS. Und das bedeutet, das ist eine Organisation, die teilt Daten über wie viele Menschen haben für diese Staatsbürgerschaft USA gemeldet. Und da haben Inder die ersten Platz. Und die Chinesen liegen auf den zweiten Platz. Und der Grund dafür ist, dass ja, es gibt manchmal nicht alles, läuft nicht richtig in Indien. Die Regierung vielleicht macht nicht gut und die Atmosphäre in Indien ist auch nicht gut. Aber sind nur die heutige Regierung dafür verantwortlich? Vielleicht nein. Wir haben etwas geschadet und deswegen passiert diese Auswanderung von Indien. Und vielleicht in Frage auch einige Policies, was sagen wir Policies, habe das Richtlinien. Ja, Richtlinien. Ja, das habe ich verstanden. Die Richtlinien, diese
vergangene Regierungen auch dafür verantwortlich. Wir haben nicht diese richtige Problem, wir haben diese richtige Problem nicht gelöst und wir streiten miteinander für falsche Gründe. Auf falsche Gründe streiten wir miteinander. Und vielleicht da müssen wir lösen, unsere Starkheit zu führen. Aber ich bin nur ein Bürger. Was kann ich dagegen tun? Aha, ja, mein Freund ist Journalist und er hat mir gesagt, dass 10 Millionen Menschen haben sich für Amerika also beworben. Sie wollen gleich nach also in die USA fliegen, wenn sie Chance bekommen. Ich war überrascht, mein Gott, 10 Millionen, das war für mich ja zu viel. Aber warum würden viele nach also Deutschland oder in die USA fliegen? Was könnte Grund sein? Die Gründe erzählen, weil ich bin einer dieser Personen. Ich habe schon eine Firma in einem fremden Land gegründet, aber in Indien macht ich das gar nicht, weil die Richtlinien von Regierung sind nicht gut. Wir zeigen diese Unternehmer oder die Person, die ein Unternehmen gründen, als eine Verbrecher. Wir sagen, dass ja, sie sind nicht gut. Sie geben keine, wir sehen nicht, dass sie viele Arbeit als Arbeitgeber, aber wir sehen sie als Kapitalist oder eine Person, die nur Geld braucht. Und was ist falsch damit? Jede Person macht Geschäft, Gewinn zu verdienen. Aber in Indien, der sozialistische Druck ist so hart oder so drucklich, dass wir können nicht die richtige Ansicht haben. Also Herr Shabu, denken Sie, dass die Menschen, die ins Ausland fliegen wollen, wollen sie nur Geld verdienen oder welche Gründe ziehen Sie da? Nein, ich meine, dass in vielen Ländern, zum Beispiel USA, Deutschland, Japan, sind die Ansicht von Regierung besser. Sie sehen nicht diese Entrepreneur als Verbrecher. Sie sehen sie als ein Arbeitgeber. Aber in Indien sehen die Richter, die Regierung und auch die Polizei diese Person als ein Verbrecher. Ja. Die uns an Probleme leiten. Und deswegen gehen wir nicht weiter. Nein, also ich wollte eigentlich nur fragen, Herr Shabu, also Sie waren auch einmal im Ausland haben Sie auch eine Firma gegründet und dann Ihre Freunde sind vielleicht schon im Ausland, einige, oder viele kennen Sie wollen in Ausland einfach fliegen. Also was wäre Grund? Ist die Lebensqualität besser oder man fühlt sich sicher oder glücklicher oder man lebt einfach länger? Was ist eigentlich da? Nein, wie ich schon gesagt habe, die Lebensqualität durch Dienstleistung ist besser in Indien. Aber die Überlieferungen und Gedanken in Indien sind nicht gut. Im Namen des traditionellen Lebens machen wir so viele Probleme und wir sehen alle sinnvolle Menschen als ein Problem. Und wir können nicht Unterschiedlichkeit akzeptieren. Wer mag nicht, er ist ein Problem. Und wer hat eine andere Gedanke, das können wir nicht akzeptieren. Einerseits ist man ein Nationalist, andererseits ist ein, was sagen wir, Traitor auf Deutsch, das kann ich nicht erinnern. Und das ist, wir spielen jetzt Extremismus. Das ist sehr gefährlich. Und ja, wenn ich mehr darüber sage, dann vielleicht hören wir zu einem anderen Thema. Ja, kein Problem. Nein. Also vielleicht würden einige noch darüber sprechen. Gerne hören wir, Freunde. Wenn Sie auch solche Ideen, Meinung haben, dann sollten Sie gerne sagen. Also, wenn Sie eine Chance haben, dann wohin würden Sie fliegen und warum? Oder haben Sie eine andere Meinung?
würden Sie hier nur, wo Sie gerade sind, bleiben? Nein? Ich wollte dazu sagen, Bitte dass schon. Migration nicht etwas Neues ist. Und ich halte das als ein altes Konzept ist. Und zum Beispiel, die frühen Menschen haben für besser Lebensraum wie sagt man migrated? Also Sie haben ausgewandert. Auswandern. Sie haben Ja. gewandert, zum Beispiel für Wasser oder Pflanzen oder Wetter zum Beispiel. Und diese Frage, warum wollten so viele Menschen nach Amerika reisen? Ich denke, dass am meisten in Indien das Bild von Amerika ist sehr shown displayed. It is displayed very beautifully. Ja, vorgestellt. Okay, gezeigt. Also Ja. Und alle denken, dass auf Englisch man sagt, grass is greener on the other side. aha. So, wir alle denken, dass wenn wir nach Amerika reisen, wir werden reich. Und, aber wir denken das nicht, dass das Gefühl und es ist unsere Responsibility. Und wir haben das Gefühl. Heimat ist ein Gefühl und zum Genügen zu fühlen hält uns an uns ab. Aha, interessant. Also das ist dann auch mit Bild zu tun. Also uns wurde immer dieses schönes Bild gezeigt, dass wenn man einmal in die USA landet, dann wird alles gut. Oder wenn man einmal irgendwie in Deutschland erreicht, dann wird alles besser. Ja, Sie haben recht. Das wird uns gezeigt und dann demgemäß denken wir. Und unser eigenes Bild wird uns immer negativ gezeigt. Schade. Also diese Medien, wir glauben zu viel an die Medien. Ne? Das ist ja wirklich auch traurig. Alle werden nicht reich im Ausland. Lass mich ein bisschen sprechen. Oder okay, ich lasse Shubham sprechen. Shubham sagt was. Ja, Shubham? Ja, es gibt Migration ist wieder ein neues Trend auch und es gibt so viele Leute, die sich auswandern wollen in einem anderen Boot und es gibt die Leute auch, sie sind in ihren lokalen Gebieten aussichtslos geworden sind. Sie machen vielleicht Migration. Sie denken, dass es ist egal, es ist sehr gewöhnlich mein Gebiet, jetzt möchte ich etwas Neues machen oder Abwechslung von meinem chaotischen Leben machen. Deshalb will ich jetzt in einem anderen Ort besuchen. Dann machen die Leute Migration. Okay, Freunde, ich habe auch hier eine kleine Frage. Wir haben viel positiv gehört. Also er war hier in Indien, war nicht so reich, nicht so intelligent, aber seit Jahren ist er jetzt im Ausland und verdient viel und ist sehr glücklich. Haben Sie auch einen Freund oder Freundin? Sie hatte oder er hatte es sehr schwierig, sehr schwer im Ausland. Und hat dann später bereut, oh mein Gott, warum bin ich hier in Ausland gekommen? Schlechte Erfahrung. Haben Sie davon gehört? Ich kann an der beiden Seiten sprechen und ja, mit dieser Antwort will ich auch Rashmi widersprechen. Okay. Ja, wie Rashmi gesagt hat, hat er teilweise stimme ich mit dazu. Ja, immer sagt etwas anderes gut und
wir können etwas, wenn wir nicht alles sehen können, zeigt es immer alles gut. Und in USA, ich habe schon in 11 Ländern gearbeitet, zum Beispiel in USA und Kanada. Finde ich mich nicht gut. Und finde ich mir nicht gut und ich habe nicht gut in diesen Ländern gefunden. Und die Gefühle waren auch nicht gut. Aber in Ländern, zum Beispiel in 2011 gegen damaligen Türkei, findet ich die Atmosphäre sehr gut. Aber es ist nicht so gut hier, weil sie treten in Extremismus Richtung. Und in Europa habe ich es gut gefunden. Aber eine Meinung, bevor wir eine Meinung formulieren, müssen wir immer in diesem Land eintreten und diese Leben rechnen. Und die Lebensqualität soll man immer rechnen. Und dann muss eine Entscheidung getroffen werden. Aber dafür muss man nicht da leben, ja. Das. Nein, plötzlich muss man nicht auswandern und man muss zuerst als Gastarbeiter gehen, diese Lebensqualität rechnen und dann soll man eine Entscheidung treffen, in welchem Land muss man auswandern oder und so weiter. Okay, also man sollte zuerst da alles richtig rechnen. Okay. Ja. Jeder Mensch hat Aber nicht unbedingt da sein. Also vielleicht kann man das durchs Fenster, ne? Medien oder durch Freunden. Ja, also das kann man auch ja vielleicht lernen. Nein, Medien zeigen immer für was man bezahlt hat. Zum Beispiel ist hier ein Beispiel. Ich habe eine Umfrage für eine Firma gemacht und danach habe ich diese Statistik gesehen und die Statistik zeigt etwas ganz anderes. Jetzt ist das ganz einfach für etwas bezahlen und vielleicht wenn ich eine Statistik sehe, kann ich nicht darüber einfach glauben. Sie haben recht, also nur eine Statistik vielleicht reicht nicht. Aber wenn Sie unterschiedliche Quellen, also checken oder viele Statistik von vielen Quellen dann sehen, dann können Sie vielleicht richtig handeln. Genau. Das könnte geschafft werden, ne? Ja, und das war mir sehr, sehr interessant. Sie haben gesagt, Sie haben in 11 Ländern gearbeitet. Mein Gott, das war für mich nur ein Dialog. Also, die Polizei von 11 Ländern sucht mich. Okay, aber Sie sind nicht die Person. Ja, bestimmt. Ja, das ist ja sehr interessant. Okay. Noch jemand? Die Zeit ist also schon zu. Vielen lieben Dank, Freunde. Sie haben ja das Gespräch so interessant gemacht und Ideen haben wir auch bekommen. Hier in der Gruppe sind auch die Menschen, die in 11 Länder gearbeitet. Mein Gott, also das ist die Schönheit von Online-Stammtisch. Rasmi, woher kommen Sie? Sie sind heute neu hier in die Gruppe.